Hallo, meine lieben Leute, ich möchte euch alle herzlich einladen, diesen Samstag in die Roots Bar. Cooler Reggae Fest. Wir haben Masse an Wicked Selectors. Es ist der Selector Gianni dabei, es ist der Akasha Tree dabei, beides Vinyl Heroes. Das wird brutal, ich sag's euch. Dann mit dabei, live on stage, Mr. Dogun und meine Wenigkeit. Wir bringen den ganzen Shit über Dancehall und Reggae Riddims. Das wird exklusiv, es wird brutal, ich sage euch, das wird massiv crazy. Und ja, es wird für mich auch ein bisschen recht emotionale Sache, weil ja, die Woche ist noch etwas passiert, wo mir Schwierigkeiten wird machen, zum einige Lieder spielen. Ich habe auch kurz daran gezweifelt, ob ich es machen soll, aber dann ist mir in den Sinn gekommen, wer ich ja eigentlich bin. Und darum, wir können euch freuen, es wird eine unvergessliche Nacht. Und es wird mich sehr, sehr freuen, wenn jenste Leute kommen und uns unterstützen. Denn jeder von euch kann Energie ausstrahlen und mir helfen, mein Herz auf der Bühne zu behalten, dass es nicht am Boden geht. Es würde mir so viel bedeuten und ich freue mich riesig. Und ihr könnt mir glauben, ihr werdet es nicht bereuen, wenn ihr kommt. Das wird crazy. Der Samstag, Churfest, Churer Reggae Fest in der Roots Bar. Aber macht die geht's los mit den DJs. Das wird genial. Und jetzt gibt's noch eine kleine musikalische Kostprobe von meiner Seite. Checken das aus. Yeah, Brownie Bob. Oh. Bounce mit mir, wenn ich meine Raps zitiere. Bounce mit mir, wenn ich deinen Geist verführe. Bounce mit mir, egal ob mit einem Spliff oder auch mit einem Bier. Kommen jetzt alle zum Bier und bouncen wie ein Tier. Denn ich tanze heute mit ihr, ihm und dir. Denn ich steh auf fette Partys, aber nicht auf Krieg. Also gib mir ein bisschen Respekt, damit ich Rhyme nicht schief. Und ich bounce mit dir, denn ich weiß, dass ich den so lieb mach, dass ich trächtig wird. Gib mir nochmal alles schlussendlich stirb und drum fehlt der Brownie der Rest vom Leben durch. Und der Kopf fängt mit Brummen und der Magen ist am Knurren. Denn hockt der Brownie Mann noch lang nicht auf der Schnur. Nein, jeden Tag Schlag, da fühl ich mich neu geboren. Nix, Blicker sind im Tober, also heben die Hände oben und gib mir ein bisschen Respekt für die nächste Strophe. Wir sind gegen auf den Tag und reden mit der gern mal lange unter Hose. Tun beide ziemlich gerne ruhige Kugel stoßen. Doch am fetten Partys tun wir viel lieber Dosen, denn wie aus mir kann, können die Rhyme rausgeschossen. Haufen Bier ist geflossen, Krieg vom Schwitzen an der Flasche und langsam Schwind gelassen. Hey Leute, bis heute, hab noch jede Party genossen, komm, bounce mit uns.